Mir gängen ins Elfmeterschießen, dass du gleich weißt, gell? Herzlich willkommen zurück bei PES 2017. In der letzten Ausgabe haben wir einen Krimi erlebt. Wir haben 1:0 geführt. Der Gegner hat vor Ende des Spiels den Rückstand auf einen Vorsprung von 2:1 ausgebaut. In den letzten 5 Minuten haben wir einen Ausgleich geschossen, bis es dann in die Verlängerung gegangen ist. War ein relativer Krimi, dir sag ich's. N. Belloni. Ah, schade. Egal. Warte mal, mein Team. Haben wir jetzt schon 32 Spieler? Schaut so aus, gell? Ja, sorry, wir können ihn net brauchen. Sorry, er is, ja, was willst du sagen? Ich schau nur grad, wer kann der mir, leck, Alter. Greenville hat 59. Serkis. Ja, schauen wir mal. Ich glaub, es wird dann eh irgendwann einmal Zeit, dass wir die, was unter 50 oder unter 60 sind, dann einmal wegtun. Egal. Belloni, 60. Ah, okay. Den haben wir schon. Ein Jahr, okay. Vielleicht kriegen wir bis dato das Geld zusammen, dass wir, wenn wir in Wellenreuther öfters genommen haben, dass wir ihn vielleicht, wie heißt's? Hilf mir. Dass wir dann wegtun. Ah, net wegtun, in Wellenreuther einkaufen. Das wollt ich jetzt sagen. Entschuldigung, Entschuldigung. Ich hab grad einen Namen gelesen. Den hab ich in einem von meinen ersten anderen Let's Plays schon gehabt. Scheiße! In Karl Natzim, den möcht ich auch noch unbedingt in meinem Team haben. Aber dazu Soric. Wurscht. Wir kümmern uns um das noch im Laufe der nächsten Zeit. Wir haben ja noch genug Zeit. Diese Saison ist ja noch nicht vorbei und spätestens dann, wenn's in die nächsten Transfers geht, werde ich eure Hilfe wieder benötigen. Dieses Mal werden wir uns auf die KI verlassen mit Kesseltein, Coutinho vorn, Schipper, na, falsch. Falsch. Spielereinstellungen. Nö, wo war denn das? Kruzifix. Aufstellung, genau. Ich möchte dieses Mal was Neues probieren. 4-3-3. Das da. Anstoß. Wenn du irgendwelche Interessen hast, egal ob's jetzt Spieler ist, Aufstellung et cetera et cetera, ab in die Kommentare. Sowas taugt ma, wann sich die Mannschaft versteht. Das gefällt ma. Aber aus dem Team werren ma noch a Supermannschaft machen. Ich sieh das jetzt schon kommen. Jetzt, das sieh ich ja schon kommen. Ja! Ich spiel schon wieder viel zu viel. Ja. Ich spiel schon wieder viel zu viel. Wurscht. Jetzt wird auf die Kacke gehaut, dir sag ich's. Jetzt gehen ma's wieder an. Wir spielen viel zu viel. Wir müssen mehr auf Angriff gehen. Da darf uns sowas nicht passieren. Ich tu ma ab und zu schwer bei die Spieler, wer wer is. Ah, Kruzifix, das war jetzt a Scheißpass, dir sag ich's. Wo sind denn meine Leit? Danke. Na, jetzt spiel ich eam wieder in die Protzen. In die Protzen, is ja kein Handball. Fußball. Schau. Etappenweise hat ma sei Kreuz mit die Leit, dir sag ich's. Danke. Ach so ein Zwiebel, ha? Ich kann euch den Pass nicht zuspielen, wenn keiner da steht für euch, ihr Idioten. Ehrlich, mei. Haben's das noch immer nicht überzuckert. Ja, Kreuzgrutze, der nächste Passfehler von mir. Scheißen. Coutinho. Bitte, mach was draus, Alter. 5-Meter-Raum, bitte. Danke. Vassili. Ah, Kruzifix. Das hab ich wieder nicht geschalten. Ich wollt eigentlich in dem Raum, wo jetzt da der Ball hingeflogen is, wollt ich nämlich an Mann haben, dass ma der den Ball weitergibt. In Richtung Coutinho. Aber dem war leider nicht so. Naja, egal. So, da hin. Scheiß doch auf die unfertigen Triple-A-Spiele, Alter. Da gefällt mir das schon mittlerweile bei weitem mehr wie jedes unfertige Triple-A-Spiel. Dir sag ich's. Nein! Kruzifix noch einmal. Mache ma so. Aber immer wieder machen se das von der Seite. Die sind ja gleich bescheuert wie ich, ha? Ich glaub, die haben sich von mir was angeschaut. Boah! Sicher! Boah! Oh, so, neu aufstellen. 0:0. Erste Halbzeit natürlich. Dabei haben wir aber weit weniger Ballbesitz. Na gut. Mal schauen. Wir müssen jetzt die Strategie verändern. Warte mal kurz, wie ist denn das jetzt gegangen? Da Aufstellung ändern. Das brauchen wir. Positionen. Können wir da irgendwas verändern? Na, zahlt sich gar nicht aus, dass wir da Führer umscheißen. Gut. Zweite Hälfte. Wir haben jetzt nur die Aufstellung umgestellt. Mal schauen, ob's was bringt. Ja, noch künstlicher kannst du den nimmer auf den Boden flacken, du Fuitodel, du. Danke. So. Das, sag einmal. So. Mich würde interessieren, was die Leute da im Hintergrund schreien. Oder das Publikum zumindest. Ah, Kruzifix. Danke. Ah! Jetzt lauft mir der in die Flanke, der Idiot. So, macht's was draus! Schad. Schade. Huga, Huga, Haga, Huga. Oh, ja komm, spiel weiter. Smells Like Teen Spirit oder so irgendwas, keine Ahnung. So. Ups. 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 Ne. Falsch. Ihr Zauberer. Man gut, ich bin aa Zauberer. Ich bring des Morgens warme Luft zum Stinken. Coutinho! Der war jetzt schee gspielt. So, da schauen wir nochmal an, Wiederholungseinstellung. Und Schipper war genau zur richtigen Zeit am richtigen Ort. Sehr schön, Meister. Freut mich. Die wechseln. Kruzifix! Das gibt's jetzt aber net, oder? Jetzt bin ich wieder angefressen. Alter, jetzt bin ich wieder angefressen. Ihr wollt es so, ihr kennt es gern haben. Und wer hat mir wieder mein Arsch gerettet? Coutinho. Schauen wir mal. Dieser Coutinho weiß genau, wo er stehen muss. Das ist unglaublich mit dem Kerl. Gut, weiter geht's. Wir haben noch 17 Minuten. Ah! Shit, also den Pass, den hab ich jetzt komplett verschissen. Nein! Jetzt haben sie Einwurf, was ich mitgekriegt hab, wenn ich das jetzt richtig gesehen hab. Vieirinha, na gut, der Murphy. Aber wir haben Einwurf, geil. War gleich noch besser. Mei, a paar Zentimeter, a paar Zentimeter. 10 Minuten noch. Plus, da is halt mit der Verlängerung. Jetzt hab ich wieder ausgeschossen, ich bin so dumm. Geil. Nein! Wie gesagt, ich verlang von der Mannschaft Leistung. Aber irgendwie mengen's halt nimmer. Mei, Des war sicher einigange, wann ich Coutinho nur e paar Zentimeter owwergestellt hätt. Ja, unsere geilsten Matches kummen erst. Wann ich an den englischen Pokal denk, wird mir jetzt schon schlecht. So, komm her. Scheißen. Warum muss er sich so deppert außistellen? Des kapier ich noch net. So, Wellenreuther, 4 Minuten noch. Na, na. Wie heißt der andere? Der Melikov is ja heit drinnen im Dirndl. Danke. Herrlich. Sehr schön, sehr schön. Coutinho. Wer sonst? Wer sonst? Wie heißt unser Führender? South Yorkshire Blues hat 1:0 gewonnen. Wir san em auf die Fersen. Jo, es is ganz wichtig. Zum Hintermann WM Gold haben wir 7 Punkte Vorsprung. Okay. Wir müssen schauen, dass wir im Rennen bleiben. Ganz wichtig, ganz wichtig. Bekanntgabe des Nationalmannschaftskaders ist okay für mich. Von Norfolk, okay, passt da. Dann haben sie wenigstens ein bissel Ruhe. Gut, wir werden jetzt da speichern. So, das wird reichen, glaub ich. Ja. Okay, Inhalt wird gespeichert. Wir sehen uns das nächste Mal wieder bei Lust und Laune deinerseits. Ich hoff, du hast das heit a bissel genossen nach dem Krimi in der letzten Ausgabe. Und ja, bis dahin, bis zum nächsten Mal. Baba.